Oh, wie schön. Normal der falsche Seite, wo ich Feuer an. Du hast die Verbindung an. Aber mit dem Innenanschlag, ja?
Kannst du machen. Ja, macht es sauer, was Schwester. Wenn der länger ist, wird dann noch das schwächer. Mach ich auch. So, mittlerweile ist mein Vorrat. Sehr schön. Aber gefährlich. Zwei, meine Freunde, drei. Weil vom Treffen wird dann hinfallen. Mach. Ein Satz, das beide Achseln. Ja, das ist alles so auf der groß. Das ist immer Achseln. Wenn ich so auf der hoch, dann Klipp haben. Wenn ich voll Klipp haben, dann ist die Achseln normal. So. Ja, muss ich jetzt gleich nochmal hinfahren. Ah, nee, Quatsch, nee. Vergiss es. Ja. Alles gut. Was wollen wir denn noch? Oder du verbindest gleich, du kannst gleich hinkommen. Brötchen. Ziehst du mal die Füße ein? Ja. Dann melden ab. Ja, lass doch mal ein Auto geben, was fährt. Müssen wir jetzt wieder üben. Naja, mit dem nächsten Mal kommt es zwischen $2. Krass, weißt du genau da aufschreiben. Was ist das denn? Das ist das denn halt. Ja, von innen durch. Wir haben die Bank nicht verrückt. Das sind Sperre nach oben. Ja, hier ist das. Schon grenzwertig in der Höhe, gell? Ja. Immer noch 100 Meter höher. Ja. Ja, ist die andere noch höher, oder? Das war ja auch immer. Problem ist natürlich, da ist der Wendlei kommt